Christmas Magic! Zwischen Heiligabend und Neujahrstag Die bleierne Zeit zwischen den Jahren Die verstecke ich bis nächste Weihnachten! Zwischen Festtagsschmaus und Selbstmitleid Lassen wir alle Vorsätze fahren Weihnachten! Die Holiday Happy Hours Habt gehört, ihr bräuchtet was, das euch in Stimmung bringt! Bringen Serienmarathons sehr extra klasse Ich dachte das toppe ich, indem ich mich so richtig schön volllaufen lasse! Holiday Happy Hours Jeden Abend ab 20.15 Uhr Auf Comedy Central Plus 1